Meinst du, bist etwas Besseres? Nein. Aber bis jetzt schon. Du bist aber nicht. No. Oh Mann, ey. Ich würde aber gerne noch. Jetzt kann Wenn man nicht jemand so von euch Lust hat, die Duo-Queue-Dings machen. Wenn ihr Lust habt. Was? Ich mache jetzt noch eine Runde. Du meinst Coop oder was? Ah ja. Ah. Ah, das setzt sich jetzt die Runde auf. Nein, ich mache jetzt noch eine Runde normal. So. Ja, ich habe keine Lust. So. Dann niemand mehr Lust. Doch, ich? Also, Ja. los, los, los. Ich nehme jetzt einen X-Wing und schaue mal, ob ich da etwas reiss. Wahrscheinlich nicht, aber. Einfach gleich kommen, Mann. So eine Ja, also. X-Wing Time! Hä? Ich habe doch jetzt den Sniper ausgewählt. Ah, der ist gerade hinter mir, merci. Also mit der Tastaturflüge ist nur ein Scheiße. Ich habe gemerkt, du fliegst mit der Maus nur am Tank. Und gar nicht wegen dem. Was? Also bist du mit der Maus geflogen, oder was? Ja, du fliegst nur mit der Maus. Also ich kann ihn mit Pfeiltasten. Ja, aber das tut dich nur hin und her, aber nicht wirklich lang. Ja, es ist wirklich hure ruppiges Deswegen Fahren. haben wir vielleicht vorher nicht können. Ich bin vorher nur mit der Maus geflogen. Oh mein Gott, ist es wirklich Darth Vader? Ja. Jo, er hat mich gerade mit dem Lichtschwert verwünscht. Merci! Aber das ist geil, weißt du, dass irgendwie kannst, wenn du etwas aufsammelst. Ja, ich bin weggeschlitzt, aber ich habe einen hohen Lauf gemacht. Ja, das ist das Ding. Aber gibt es da bei dem Game auch so eine Art Story Mode? Das weiß ich Ich nicht. glaub, Wahrscheinlich wie das beim macht BF. Sinn. Wahrscheinlich nicht. Der hat ja einer. Also ja, aber der ist nicht wirklich wichtig. Also. Ja, aber vorhanden. Ja, vor allem, wenn wir die Story nachspielen, es wird ein DLC geben. Ja. Ich möchte nicht verdammt lang gehen, wenn du irgendwie Ja, von Anfang an das willst machen. Wie viele Filme gibt es von dem? Sieben oder so. Oh. Was, Star Wars? Ja. Also Nein, jetzt kommt sechs, glaub also sieben der raus. siebte kommt raus, ja. Eben. Also es gibt sieben. Und welche ist die geil? Eins. Ja. Was? Was ist das? 4 bis 6? 4 bis 6. Also die Alten sind die Geilen. Hallo. Aber ich will jetzt nicht mit dir auch noch das noch anfangen zu diskutieren. Nein, es hat der allererste Film, so 1978 oder so, ist Episode 4 gewesen. Hey, ich spawne below! Das ist geil. Ohne, ich finde niemanden. Hey, das ist nicht normal! Ich komme nur noch zum Sterben und schon wieder auf diesem Scheißberg normalen Bip-Hope! Nein, ich raste jetzt gerade aus, ey, verklage ich, ey! Ey, Das ist im nein! Moment wirklich Ficken kein euch! Ja, gefällt mir das Spiel. Ey, ich- jetzt. Sind wir echt der Bälle gewesen? Griff. Ey, ich spawne und bin fast tot! Ich bin tot! Ich kann immer. Ich bin vom Flugzeug runtergeholt! Jetzt sind sie wieder auf dem Dach. Nein, es ist im Moment gerade echt so ein bisschen. Hey, es ist das Es ist nur noch Balancing her Sterben! echt schwierig zu Nein, es ist irgendetwas echt. noch. Die andere hat ure starke Typen bei sich im Team. Das Spiel Ja, kann nicht das auf die ist Idee übel. mal ein bisschen mischen. Ja, so ein, genau, Auto-Team-Balance wäre aber schon noch nice. Ey, mir zweimal ist der komische hure Cheese mit seiner. Ich sage es nicht, was ich will sagen. Frau. Bitch. Nein, ich will eine Frau sagen. Aber Ja, vielleicht ist es gerade. So, du stirbst jetzt, merci. Das macht man nicht. Letzte Runde 77 Giga, vorletzte Runde 44. Eben wie Ja. die können fliegen, Mann, das ist so übel. Check ey. nicht mal, wie man fliegt. Vor allem haben sie es vorher im Griff. Ich check es echt nicht. Ja, das muss jetzt alles fehlen. Das sind jetzt schon Pros. Ja, übel. Weil die ist original 10 to 10 with Bang. Ja. Ey, ich komm aus meinem Bunker raus, werde angeschossen! Ja, so ist wahrscheinlich einer Nein. vor dem Bunker am Campen. Hä? Ich gehe wieder in den Bunker rein, fuck off. Du musst im Bunker rein ganz sauber. Was habe ich jetzt? Jetzt habe ich gar keine Karten. Oh, das ist ja geil. Gar kein Sniper Hey, mehr. ich komme einfach ins Geschehen rein. Und bin fast tot. Sind das meine Karten rum? Und bin tot. Ah, darum. Default Hand, komm. Wenigstens. Blaster? Na. Also, Ah, ich hab geht eins doch, vergessen. Flickshot. Und ich weiß, dass man das auch kann. Kann ich wieder nicht starten. Sind der Busse eingeladen? Nein, ist okay. Busse, du bist nicht willkommen bei uns. Nein, vor allem spiele ich jetzt nur noch die Runde fertig und das ist fertig. Für heute. Und Flo ist niemand motiviert, den Koop ausprobieren. Nicht so. Aber kann nachher schon. Also wenn es so missionsmäßig ist, irgendwie, aber so wie das dann. Nein, das ist wirklich zwei Player. Ja, es ist echt Aber eben dumm. Missionen. Ja, nein, easy, machen dir das nachher. Ich kann dann mal pennen. Ja, aber nimmst du den Rücken kann nicht raus. Ja, scheisse. Ja. Komm doch durch. Ja, ich ist noch zum Schneiden. Hey. Ah, Hä? Egal. Oh mein Gott. Jetzt haben wir nicht einmal die Reihe verwischt, sondern den Sniper von der Seite. Sehr schön. Ich hocke auf dem Bunker und check den ab. Ah, leck doch auch jemand dazu. Ich gehe nicht mehr raus Wo in ist Fight, der? bitte neu. Also, ich. Ja. Ja. Weißt du, du kannst nicht normal so Kamikaze machen, dann wirst du einfach vom Weg schon verrummt. Ich check einfach nicht, warum wir immer die gleiche Map spielen. Du kannst nur die. Ist nur die. Und die kleine und die andere ist Die scheiße. Also, kleine ist noch scheiße, was die. ja, Ah. Aha. Das ist irgendwie ein bisschen schade. Or Ja, jetzt bin ich in dem complete Scheiß. Thrilling Cooperative Challenge. Das tut nicht so wirklich nach Missionen. Du musst wahrscheinlich irgendwelche Wellen oder so. Ja, das, was ich vorher gemacht habe, das ist doch tote Hose. Oder? I'm out of Verstehe the das shit nicht. und ab wieder in mein Loch. Ah, weißt du, am Campen sind, Mann. Hey, der Wayne. So, ich hab die Runde gleich mal fertig gewesen. Sie müssen noch brutal fix und dann wird es vielleicht ein geiles Game. Wenn es mehr Maps gibt, es hat ja wie viele Maps sind schon angekündigt? Acht oder sieben Maps? Oder verschiedene Modi von Maps. Also für mich klingt das einfach so nach, als wäre es so ein Oh, Game von nice. Star Wars. Ah, ich habe einen mit Melee gekillt, das war schön gewesen. I don't know. Hey, ich bin um die Ecke gewesen, du Fotze! Ja, aber vielleicht ist er kein Fotze. Er ist eine richtige Fotze! Vielleicht hat er einen Penis. Ja. Das weißt Nein. du nicht. Dann ist er kein Fotze. Heb den Laden! Ah, jetzt Du kommt siehst immer 18. etwas raus, Mann! Ja, das finde ich echt scheiße, dass sie es so übertrieben haben mit dem Licht. Ey. Du kommst raus und siehst einfach mal gar nichts. Ja, das ist echt scheiße. Aber hey, das ist einfach ein. That's life, oder auch Wenn du ein nicht? Zeitchen rausaimst, siehst du es. Ja, Aber du siehst nichts, was draussen abgeht. Das ist doch Ja, schön. das ist So. halt ein ATS vorne dran. So, und jetzt tue ich einfach mal eine Granate schmeißen, dann kann ich noch die Deckung ein bisschen. Ne? Ein bisschen, ja doch, hat gelangt. Ha! Yay, ich habe den Oprah gekillt. Yay! Oprah. Ich kann Ja, am der Typ Anfang echt da. nicht steuern, Mann. Einfach, wenn du im Flugzeug drin bist. Space. Das ist schon geil, da hast du das Gefühl, hey, wieso kann ich nicht steuern? Und dann geht's plötzlich. Aber mit der Maus geht's. Ich sehe Ich kann mit nichts, der Maus Mann. nicht steuern. Ey. Das auch nicht. Ja, ganz klar. Probleme, hey. Aber ich glaube, zum Zuschauen ist es wahrscheinlich mega spannend, wenn ich die ganze Zeit am Sterben bin. Mir Ah, wär's das ist- schlimm. Ich hab den Hero Peacock aufgesammelt. Fuck you all. Ah, Ja, also. Force Push, Saber Rush, Heavy Attack. Ah, das ist. Ist jemand da drinnen, Mann? Die sind ja schon da drinnen, Mann. Hey. Jetzt hätten wir ihn, Mann. Das geht's doch nicht. Hey! Willst du dich verarschen? Ein TIE Fighter ist echt suicidmäßig reingeflogen, um mich zu killen. Wer weiß. Nein! Kauft das Game nicht, scheiß drauf! Nein. Richtig behinderter Bullcrap. Community ist scheiße. Fuck off! Als ob es da schon Community gibt, Mann. Ja, da hinten steht. Es ist einfach ein riesen Chaos. Im BF hast du wenigstens, weißt, kannst du einander so wenigstens irgendwie Dings geben, so. Commands oder so, wo man Aber muss das ist deffen doch oder wo erst man am muss Anfang. verteidigen. Ja gut, aber ja. Aber das ist ja von der Battlefield Macher, oder nicht? Bin ich da völlig Das ist falsch? von EA. I have no idea. Ja, Wär EA schön, wenn- ist Battlefield. Ja. What? Jetzt habe ich doch gerade. Oh. Es hat mir noch eine Sekunde Nein. gefehlt, um können go fliegen, aber nein, da haben wir noch einen müssen killen, Mann. Ja, ist schon balanced. Hey. Ich frage mich, ob die irgendwie mit Aimbots oder so spielen, Mann. Geht doch nicht. Ich muss das Also schon wenn fast du bei dem meinen. Game jetzt cheatest, bin ich. Ja, ist egal, neues Game und du bist gerade der Beste von allen. Wegen Cheats. Ah, okay, ja. Also ich meine, es wäre nicht so. Ah, da ist gerade einfach. Ist jetzt nicht so unwahrscheinlich. Aber ja. I'm not sure. Nein, ich glaube schon nicht. Aber da fühlst du dich ein bisschen besser, weißt Es ist ja immer die. Du. Ja, da sind wir gerade einen verwünscht. Natürlich habe ich jetzt nichts mehr. So, ich will gehen fliegen, Mann, endlich. Lass mich mal fliegen. Du hast von nur 12 Sekunden Zeit, um das einmal zu aktivieren. Ja, ich weiß. Mich hat aber jedes Mal jemand umgebracht. Dann kannst du aber nicht mehr aktivieren. Dann musst du Genau. aufsammeln. Das ist dann das Problem gewesen. Affirmative. Fear score coming up. Shake their missile lock. Jo, keine Chance, Mann. Junge, keine Chance, Mann, ey! Ja, ich keine Chance. Die sind einfach mit den Dings, mit Controller oder mit irgendwelchen Joystick am Fliegen. Da hast du kein Problem mit der Tastatur und Maus. Maintain control of that uplink station so Rogue Squadron can help us with those walkers. So, noch campen. Da hinten ist einer. Ha! What? Bullshit, Mann! Nein, nein, 300 ich hab keinen Bock Meter mehr, habe ich Alter. jetzt Vier einen schöne miteinander. Okay, easy, schön. Nein, ich fliege, schiesse auf einen, passiert nichts. Ich drücke kein einziges Leben ab, er ist direkt vor mir. Er dreht sich schnell um, gibt zwei Schüsse und ich bin tot in der Luft. That's life. Nein, das ist nicht life, das ist Bullshit. Ja, ich begreif's. Ja, ich glaube, es ist life. Ja. Nein, der hat es können holen. Ich glaube, ich tue jetzt einfach mal Hat er ein campen. Schild gegeben, Kollege, dass du nicht rausschiessen kannst? Soli wenigstens noch, das kann ich nicht. Und da kommt einer von der anderen Seite. Ah, yes. Aber weißt du, was ich lustig finde? Dass die zum Teil über das offene Feld säckeln und sie sterben eigentlich nie. So. Ja! Das ist schon Wenn recht ich mich nur nice. einmal kurz zeige hinter einem Stein, habe ich 5 HS angeflogen. Das ist recht ausgeglichen, ja. Was ist jetzt der gewesen? Hey, Scheiße. ich lauf schnell einmal über das offene Feld. Pam! Weg. Ich spawne, pam, weg. Macht spannend. Macht realistisch. Weißt du, da hockt einer zuhinterst hinten in einem Geschützturm hin und schießt die ganze Zeit in den Rücken, so ein Scheissdreck. Ja. Ist das der Typ? Ah, dort. Darum hat er so viel. Wo ist der Typ? Komm, zeig dir. Y-wing tracking signal initialized. Ja, dort oben ist er. Das gibt's gar nicht. Sorry. Ja. Ah, ist gut. Imperials headed our way. Ja, oder weißt du, dass du nicht irgendwie kannst Gegner anzeigen oder so Rechnen wir beim doch dran. BF, das wäre auch. Ja, ich bin noch dran. Ich halte es nicht mehr lange aus. Also ich bin raus. Hä? Ich bin Ja. raus schon lange. Ja, ich spiele jetzt schnell die Runde fertig. Ist eh gerade fertig. Dies. Also beide kommt mir überhaupt. Uplink Nein, ich will jetzt wirklich auch nicht zu viel. Ja, und jetzt kommt die verdammte AT-ATs. Ja. Nein, ich gehe raus, ich hab keinen Bock mehr. Ja, ich check, dass du wirklich nicht drin bist. Ich tue jetzt einfach noch ein bisschen campen. Nein, ich denk's. The Walker is exposed. Ja, ich möchte gerne schnell. How you like it? Bye. Nein, The reason you're giving a rating of 2. Ja, also für die, die jetzt immer noch zuschauen in dem Video, würde ich jetzt mal sagen. Warte, nein, ich mach jetzt schnell. Oh, ja, und jetzt hätte ich mal Raketenwerfer gehabt und dann schießt mir verdammt der Schützturm ab. Oh Mann, ey. Walker is exposed. Ja. Focus all blast. Ah, jetzt habe ich immer noch wenigstens. Okay, Removing was kann ich mit dem Star machen? Hey! Aha. Ja. Ach, gibt's doch. Komm, kann ich jetzt wenigstens noch den verdammte. Nein. Hey! Das gibt's doch nicht! Ich habe einen Raketenwerfer gehabt, so geil, oder? Das kann man brauchen. Sterben? Okay, ich kann ihn wenigstens immer noch. Mit dem Ansetzen, abdrücken, sterben. Okay, scheiße. Wieder respawned, dann will ich nur mal drücken und dann defeat und dann ist fertig. Ah, Mann, ey. Kann man irgendwie chatten oder so? Ich kann es auch nicht rausgefunden. Nein, egal. Oh, sie haben noch das Feedback von mir wollen. Und so haben sie gesagt: Multiplayer, not enjoyable. Ja, zum Glück ist später. Jetzt nicht mehr. Vehicle-Scheiß-Zeug. Kann man nicht brauchen. Und unbalanced as fuck. Ja. Ist leider nicht drin gewesen. Ja, die Idee mit dem, dass sie keine Microtransactions haben oder dass du dir nicht Zeugs kannst kaufen, tönt eigentlich schon gut am Anfang, aber wenn du einfach mit irgendwie 20 Spielstunden viel mehr geiles Zeug freischalten kannst und der einfach völlig OP bist, dann ist es aber auch nicht so wirklich schlau. Macht es auch nicht wirklich Sinn. Du bist am Level 5 echt fucking OP, weil du den geilen Scheiß kriegst du natürlich erst spät. Wenn du halt irgendwie ein kleiner Golf bist, der irgendwie das Spiel auf Weihnachten dann bekommt, dann bist du ein kleiner drin. Ja, das habe ich auch das Gefühl. Naja. Ja, vielleicht müssen wir Ja, halt. Danke fürs Zuschauen. Ja, genau. Lassen wir es gut sein. Bildet euch das selber ein Urteil, wenn ihr noch Zeit habt. Sonst. Bis am Montag, am 12. Oktober. Was? Jetzt. Und wir haben heute den 10. 10. Ja, eben. Ich sage, es wird wahrscheinlich nicht mehr länger, aber falls schon, dann ja. Ja, der Weg muss echt jetzt schneiden Ja, kein Stress, Mann. und gleich aufladen. Nicht so wie das erste Video, das du am Freitag versaut hast. Ja, schon gut. Also, hey, einen schönen Tag. Einen schönen. Merci fürs Zuschauen. Ficken euch alle.